Seit Jahrtausenden ebnen Brücken dem Menschen den Weg. Form und Material ändern, der Zweck bleibt der gleiche: die sichere Verbindung von der einen zur anderen Seite. Brücken sind das Skelett, aber auch die Achillesferse im Transportorganismus. Und in Krisenzeiten beliebte Zielscheibe. Genietruppen sorgen dafür, dass mechanisierte Verbände am nächsten Flussufer nicht zum Stehen kommen. Militärische Unterstützungsbrücken werden nach ihrer Aufbau- und Einsatzzeit unterschieden. Die Schwimmbrücke 95 ist innerhalb einer Stunde einsatzbereit und genauso rasch wieder abgebaut. Sie dient dem taktischen Übersetzen eines mechanisierten Verbandes.